Ey, was würde passieren, wenn dieser Tennisball auf die Straße fällt und dann fährt ein Auto drüber? Oh mein Gott, no fucking way. No fucking way. Er hat überlebt, Bro. Er hat überlebt. Er muss jetzt die nächste Ampel wieder überleben. Digga, no fucking way. Das ist so stupid. Jetzt müssen wir hoffen, dass da niemand rüberfährt.